Meinst du wirklich, es genügt, wenn man nur ganz selten lügt, wenn man keinen Menschen tötet und beim Mittagessen betet, wenn man nicht sein Geld verschwendet, sonntags mal 3 Groschen spendet, seinen Pfarrer freundlich grüßt und immer treu und redlich ist? Meinst du wirklich, es genügt? Meinst du wirklich, es genügt, wenn man keinen Freund betrügt, wenn man zur Weihnacht Lieder singt, weil es so gemütlich klingt, wenn die Bibel gut versteckt, im Schranke rot von Staub bedeckt, wenn man 9 Gebote kennt und sich manchmal christlich nennt? Meinst du wirklich, es genügt? Meinst du wirklich, man ist gut, wenn man mal nichts Böses tut? Meinst du, Gott muss dich belohnen, nur für fromme Traditionen? Meinst du, dass er dich erschuf, nur um deinen guten Ruf? Und wenn weiter keine Fragen, und hat er nicht viel zu sagen? Meinst du wirklich, es genügt? Was genügt?